neuen kalten Wintertag und ein neues Road Movie, das an den Start geht. Heute allerdings geht es nicht an ein Konzert, sondern auf Züzi Zürich. Wir haben dort heute mit Crew Aufzeichnung für die TV-Show. Das klingt so gut, TV-Show Menü Surprise mit dem Beat Caduff. Wir gehen also heute mal zusammen einkaufen und dann gehen wir zum Beat Caduff heim und tun das nachher plodern. Mal, es nimmt mich Wunder, dass der aus unseren Zutaten in 30 Minuten zusammenplödert. Viel Spass! Ich habe, glaube ich, eine da oben gehabt. Ich sage das, wir werden wie am Morgen. Herr Pätt, heute werdet ihr zum Star von einer Kochshow. Ja. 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 Es ist so, ich bin ein weltberühmter Sternekoch eigentlich. Und nein, ich kann überhaupt nicht kochen, aber ich finde es eben noch geil. Aber ich kann dafür essen. Aber es gibt einen, der kann kochen kann. Der Tosi. Oh. Der Tosi. Er ist angestellt bei Whiskas und macht die feinen Katzenmenü, gell? Die mit dem Peterli in der Werbung. Ha! Jetzt gehen wir einkaufen für zum Herrn Caduff. Das ist schon eine Idee, was wir einkaufen. Jetzt sehen wir dann, was uns anlacht. Mal schauen. Aber es soll schon ein bisschen eine Herausforderung sein, oder? Ja, wir verschonen ihn nicht. Schön gut. Kamerakind Ischi. Kannst du mir einen grünen Rahmen drum machen? Ein grüner Rahmen. Ja. Das habe ich aber noch nicht herausgefunden. Das ist jetzt meine Farbe jetzt noch nicht mal. Die muss noch gemischt werden. Nein, nicht so geht filmen. Wieso nicht? Ja, das ist Weil super. das am Anfang eh ganz anders aussieht. Das ist ein Entstehungsprozess. Gut, jetzt sieht es schon viel anders aus. Ja. Ich muss ein bisschen weiter zu. Ein bisschen weiter zu. 4, 5 Meter. Jetzt ist gut. Gut, bereit? Und bitte. Das Wägeli ausnehmen. Jetzt müssen wir das Wägeli ausnehmen. Und mit dem kann man auch. 1 Meter Mund, du, 1 Meter Mund, du, du. Oh, das ist eine Lasche ziehen. 70 Stellen, 70 Stellen, 70 Stellen, 70 Stellen. Wow! Herzlich willkommen in Zürich, der Lieblingsstadt vom Pat. Dankeschön. Es ist schön, wir sind jetzt am aus der Stadt rausfahren. Ja, wir sind jetzt einkaufen. Wie ist Voilà. es? Ja, wir haben ein bisschen eingekauft. Ziemlich genau 2/3 vom Geld ist für das Fleisch weg. Ein bisschen enttäuscht sind von diesem Metzger. Wir haben zwischen 700 und 800 Gramm Wellen und er macht uns einfach ein Kilo. Aber wir haben jetzt das Kilo genommen, so sind wir halt. Was ist es? Rindshorrücken? Irgendwas. Sandwich, irgendetwas. Sandwich. Knapp vor Servala vorbei. Genau. Und noch ein bisschen Beilagen und so. Und jetzt fahren wir da zum Caduff-Mensch und der macht uns dann etwas zu essen, hoffe ich. Etwas Feines. Rechts abbiegen. Aber wir sind ja eben noch sicherheitshalber in Burger King, damit wir wenigstens etwas Anständiges gegessen haben und so. 15 Gomio Burger King Burger. Genau. Vor dass es dunkel wird, ist noch Zeit für die Rubrik Witz des Tages. Ja, der Friedel und der Seppo waren im Altersheim gewesen, zusammen. Auf der Toilette sind sie nebeneinander gestanden. Dann sagt der Friedel zum Seppo: «Du weisst noch, früher haben wir alle noch weisst, geschaut, wer am weitesten kann seichen.» Sagt der andere: Ja.» Sagt er: «Ja, aber können wir auch wieder mal machen.» Sagt er: «Also, fang an.» Dann drückt der Friedel und drückt, läuft dem Scheichen ab, tut eine Hure gelunken. Sagt der andere zu ihm: «Ah, ist gut, ich gebe auf, hast gewonnen.» Schade. Das ist eigentlich so die Unterhaltung, die der Segi und der Pat alle vor dem Auftritt noch zusammenführen. Aber ja. Der ist und Waldorf. Einer von euch ist Koch, welcher ist da? Aber Das bist du. Also du erstmal sicher. Ja. Und also wir zwei Leute sind permanent am Kochen, und, also er und jemand. Und zwei Leute haben sich Reisier und so weiter, die sind in der Dings aussen. Also in der, wie heisst es, im Raum aussen, also auf der Couch rumlümmeln, weiss gucken was alles. Wer sind die zwei, die kochen, also die mithelfen kochen? Also er, ja, gut, da bin ich klarerweise. nicht prädestiniert. Sag ist gut Koch, schreibe glaube ich auch. Schreiben Sie, Frontmann. Okay. Ja, ich koche schon. Gut, okay. Das ist gut. Nein, ich noch gerne Also, gekocht. sie zwei. In dem Fall. Jetzt geht's los. Ist extrem wie so Sternenköche wohnen, musst mal schauen. Sperrholzwand. Du bist beim Gaduff daheim. Zum Herstellen. Einfach, also, wir können natürlich mit keiner Angst, wir können schon arbeiten, aber einfach nicht da. Irgendwo in Teilen oder irgendwie so etwas wäre einfach cool, wenn wir bei denen wären, wenn irgendetwas zum Kochen wäre und so. Es wäre, was heisst das Bier? Ein Bier, eben, ein Bier trinken oder so. Dumme Schnurren haben, dass es nicht richtig macht und so Zeug, oder? Wir sagen euch dann, wenn das fertig ist mit den 4 dazu, und die anderen zwei dort drüben können dann dort oder weiss ich was alles. Live-Musik spielen wäre cool, wenn es dort hinten wäre, also auf dem Sofa, weil dann wäre alles ein bisschen integriert, was man so hat. Sofa über oder? Weil das vierte mit dort sein, oder? Dann einfach nicht so überall laufen, sondern da hinter der Küche durch und dort zwischen dem Töckelkasten und der Küche durch aufs Sofa über. Also nicht so überall laufen, weil das bringt uns um, oder? Weil läuft voll die Kamera rein, sondern so hinten durch, zwischen dem Töckelkasten durch und dann müsst ihr schnell, dort gehört zum Schreien, müsst ihr dort so nach dem Töckelkasten müsst ihr schnell bremsen und wieder 2, 3 Schritte dann retour laufen. Du hast das super erklärt, aber ich sage es gerade echt, das ist noch keine Garantie, dass es so klappt. Nein, du willst hören. Darf ich noch einen Test haben mit der Musik? Wer hat das gesagt? Können mal die 4 netten jungen Herren mal ein bisschen näher zusammenstehen? So ein bisschen näher. Wäre ich gerne noch. Ein bisschen näher. Noch ein bisschen näher. Noch ein bisschen näher. Der vierte fehlt noch. Wo ist der Junior noch? Er wird bewohnt. Ah, bewohnt. Das ist immer ein bisschen der Wurm drin. Du bist so lieb und du tust das selber. So, du bist gut gemacht. Oh, jetzt macht er Secret Service. Ah, 2 gehen wieder. 2 gehen wieder. So sieht die Küche aus, nachdem dass man richtig gekocht hat. Voilà! Und kannst du noch schnell sagen, was es gegeben hat, alles? Also was, beziehungsweise was ihr gekocht habt? Es gibt Zander auf südfranzösischer Aubergine, die ich gewürfelt habe. Haarrückensteak an der Pfeffersauce mit Ofenherdöpfeli und nachher Schokocreme mit Blutorangen und irgendwo Sie unsere. Sorry, unsere Gummibärli, die niemand hat erwähnt. Ja, die kannst du ja über die Staudencreme leeren. Da muss wieder improvisieren. Aber es ist wie beim Betten, wo alle müssen warten, bis das Bett da ist. Ja. Genau. So, alle mache ich jetzt. Gut. So, das Außergewöhnliche daran ist der Aubergine, den wir gemacht haben, mit diesen konfierten Tomaten und diesen Kräutern. Daten abladen. www.funpunk.ch So, jetzt könnt ihr mal anfangen essen, mal schauen, wie es ist. Dort passt Gut, gut, dann können wir mal alles ein bisschen probieren. Die Truppe. Das ist scheinbar Roadmovie 6 Ja, Grad. da passt er her. Das ist ein verdammt kalter Trupp. Das ist jetzt nicht normal. Aber schau jetzt, wie sie alle zusammen wie einen Stock im Arsch haben. Sie hocken dort am Tisch und geben sich Mühe beim schönen Essen. Hä? Wo bleibt der Rock'n'Roll hier? Ja, Hey, also jetzt- schön essen, ist anders. Aber ich fühle mir immer noch, wenn nachher wirklich der Rahmen drum ist, weißt du? Aber dann hast du dort. Ich weiss aber nicht, was man noch macht am neuen Online. Ja, Jetzt kommt noch das Dessert. Ah, die haben verdammt viel Tipp. Macht ihr auch noch vor dem Fernsehen? Du, der Hauptcreme drum. Mein Bärli ist da drin, oder? Aber weißt du noch? Schon noch fein. Im Spar haben wir noch gesagt, wir schauen mit der Creme. Ein Kindertraum. Den Rahmen drunter ziehen. Ja, dann tue ich ein bisschen den Rahmen drunter ziehen. Aber auch die Staude drin. Du kannst aus der Büchse raus aussaufen. Was denn hier los? Was denn hier los? Was denn hier los? Es ist so. Wenn mir heute Morgen irgendeiner hätte gesagt, ich werde heute noch eine Fähre fahren. Also ich fahre es ja nicht selber. Aber die werden es nicht glauben. Unser Navi sagt uns, mit der Fähre sei es am schnellsten. Und das finden wir gerade verdammt geil. Und jetzt fährt sie wirklich eine Minute, nachdem wir sie auf die Fähre gefahren, fährt die gerade los. Ist das nicht das Eine Sensation. Aber es ist dafür so kalt, dass der Tosi am innerlich aufwärmen ist. Ja, und ein Trost haben wir, wir wissen, der Captain ist nicht der Schettino, der ist im Knast. So. Weißt du, so, das ist dann alles. Ja, genau. Sag ich, wir haben gut gegessen. Super. Wir hatten gutes Fleisch gehabt. Ich habe super Herdöpfel geröstet. Besser Aber als gar nicht. gell, die Auberginenwürfel, die waren der Knaller gewesen. Ja, aber es ist einfach ewig gegangen, Schiff. Wann wird es ausgestrahlt? 8. 4. April oder so. 2. April. 2. April, Menü Surprise mit Cool. Und wenn ihr es schaut, auf Sat 1 Schweiz, achtet euch einfach auf die Auberginenwürfel. Die Auberginenwürfel und natürlich Und die Herdöpfel. die Herdöpfel, die geschindeten. Ja, Herdöpfel. Ja. Und der Pat hat noch ein Eisbier bekommen. Ja, das ist super. Was haben wir jetzt? Ein Eisfrappe? Nein, ein Bierfrappe? Nein, ein Bier was? Weißt du, was machen wir jetzt? Hast du jetzt gesagt? Ein Biersorbet. Ein Biersorbet haben wir getrunken, das ist geil. Weißt du, ich fühle mich? Nein. Wir gehen jetzt in die Ferien. Eine Fähre für uns ganz allein. Wir gehen jetzt in die Ferien. Harmon ist.